Ja, hallo und willkommen zu einem neuen Unboxing mit eurem Pripple. Ich habe hier gerade wieder ein neues, feines Stück Technik bekommen. Und zwar ist es die Corsair Gaming K70 RGB Tastatur mit den Cherry MX Blue Tasten. Hier steht's. Ja, was soll man zur K70 RGB sagen? Es sind halt 16,8 Millionen Farben darstellbar und jede einzelne Taste ist anpassbar nach Farbe. Es kann in alle Richtungen leuchten, von oben nach unten, nach links, nach rechts und so weiter und so fort. Und es können verschiedene Profile angelegt werden und was weiß ich noch alles, was da geht. Ich würde sagen, wir packen sie einfach mal aus gleich. Ich zeige euch noch kurz die Verpackung von außen und dann legen wir voll los, weil ich bin schon total gespannt, wie das Ding aussieht. So, hier einmal außen rum und da nochmal von hinten. Ah ja, so rum ist schon richtig. Ja, ist die deutsche Ausführung. Glänzt ein bisschen die Verpackung. Ja, und dann sage ich doch mal, packen wir sie einfach mal aus. So. Ist nochmal ein schöner dicker Karton da drin. Ah, geht gar nicht raus. Moment, so. Ist auch alles. Seht, die tun wir mal zur Seite. Und hier haben wir das gute Stück. Tada! Oh, ich kann es ja kaum glauben, dass ich dieses Teil hier besitze. Ich habe schon so lange darauf gewartet. Oh, bleibt ja alles hängen. So. Nochmal in der Folie eingepackt. Und ist auch schön. Ach, komm schon, das will jetzt nicht. So, jetzt haben wir es. Jetzt werden wir es befreien in die Freiheit. Ja, USB-Kabel hängt noch ein bisschen, kleinen Moment. Ist alles hier neu. Ach, soll mich jetzt nicht stören, das lasse ich jetzt da dran hängen. Ja, da ist das gute Stück aus Flugzeugaluminium, so wie ich das gelesen habe. Fühlt sich auch sehr wertig an, muss ich sagen. Also ist auch sehr schwer, jetzt nicht nur, weil da hinten das USB-Kabel an sich zieht, sondern ist wirklich, ja, ein robustes Teil. Man sieht hier auch schon unter den Tasten, Moment, ich zoome mal ein bisschen hier ran. Hier sieht man die RGBs, die beleuchtet sind. Es ist eigentlich hier rundum. Es hat noch hier verschiedene Lautstärke und so weiter Tasten, also die ganzen Multimedia Keys hier zum Drehen, laut, leise, Play, Stop, Überspringen und so weiter und so fort. Und hier sind, glaube ich, die Tasten, das ist nochmal Windows Lock-Taste und das ist, glaube ich, eine Profiltaste oder sowas. Und hier oben haben wir auch noch was für den BIOS-Modus, da weiß ich jetzt nicht genau, für was der ist. Ja, und noch das vielbesagte hässliche Logo von Corsair, das neue von Corsair Gaming, haben ja viele gesagt, dass sie wieder das alte Logo haben möchten. Und ja, hier haben wir es nochmal von unten, ja. Lässt sich alles schön hier auf und zu klappen. Ich lege die mal jetzt kurz zur Seite. Was man noch sagen kann, sind 2 USB-Stecker. Zwar einmal für die Tastatur selbst und dann noch einen für die Beleuchtung. Die brauchen nochmal extra Saft, weil es eben so viele LEDs da drin sind. So, und dann haben wir noch hier einmal so eine Kurzanleitung, denke ich, weil die Originalanleitung, die man aus dem Internet lädt, die hat, glaube ich, 142 Seiten. Da kann man erstmal gucken, dass man die durchliest. Und das hier ist auch nochmal Garantiebeschädigung, bla bla bla, brauchen wir jetzt nicht. Ja, und hier haben wir nochmal eine Handballenauflage, die man dann dran klipsen kann. Oh, fühlt sich sehr gut an, irgendwie so wie so gummiert, aber es ist schön glatt. So, nehme ich doch mal das hier und versuche das mal irgendwie an die Tastatur anzuklemmen. Oh, das ging ja wunderbar. Also die ist schon sehr schwer, muss ich sagen. Ja, also hier haben wir das Ding mal komplett. Hier sieht man, die Handballenauflage lässt sich schön verstellen, je nach Höhe. Und ja, ich würde es euch jetzt gern zeigen, wie sie leuchtet. Das kann ich leider noch nicht. Ich muss selbst erstmal testen. Ich bin schon mega gespannt darauf, auf das schöne Ding. Und ja, ich hoffe, es hat euch ein bisschen gefallen. Würde mich freuen über Kommentare und bis demnächst. Euer Pripple.